Ja, hallo, willkommen bei der Techno Composites Domine GmbH. Mein Name ist Gerrit Mann. Wir wollen euch Lösungen zeigen zu Problemen, die es gab. Heute geht es um ein Schwimmbad, besser gesagt ein Swimmingpool. Das ist ein Swimmingpool in einer Gründerzeitvilla, der auch aus architektonischen Gründen nicht verändert werden durfte. Und da ging es darum, das Ganze einzuhausen, sodass Kinder nicht in diesen Pool fallen können, besonders die Kleinen, die gerade am Krabbeln sind. Trotzdem sollte der Pool wieder in Betrieb genommen werden. Und es durfte auch schöner aussehen als mit dem Bauzaun. Anforderungen an diese Pooleinhausung waren, es soll einmal rostfrei sein, es soll wartungsarm sein, UV- und witterungsbeständig. Das Be- und Verarbeiten sollte einfach sein, weil das ein paar freiwillige Helfer machen wollten, um halt Kosten zu sparen. Ja, und wichtig war noch der Punkt Denkmalschutz, weil das Ganze in seiner Optik nicht verändert werden durfte, aber es durfte ergänzt werden mit einer Einhausung oder ein erster Ansatz war eine komplette Überdachung. Was noch zu erwähnen ist, der Pool hat eine Länge von 11,30 Meter, eine Breite von 8,80 Meter. Und ich zeige euch jetzt gleich mal in unserem Showroom am Rechner, welche Gedanken wir uns dazu gemacht haben. Ja, ursprüngliche Idee war, dass man komplett Wand und Dach einhaust, also eine komplette Einhausung macht für diesen Pool, um den halt auch länger im Jahr nutzen zu können. Was wir hier sehen an der Stelle ist ein 3D-Modell, was schon sehr weit vorangeschritten ist und auch schon vom Statiker überprüft wurde. Hier kann man zum Beispiel sehen, dass die GFK-Profile im Dach alle gebogen sind. Im Endeffekt ist das hier eine Konstruktion wie bei einem Bogen von den Indianern abgeguckt. Man hat also hier ein Seil, was spannt. Das GFK-Quadratrohr ist vorgebogen an der Stelle, um dem ganzen Ding halt eine vernünftige Optik zu geben und auch eine entsprechende Steifigkeit. Man sieht hier Aussteifungen mit Edelstahlbändern an der Stelle. Und die Idee war dann, das Ganze zu überdachen. In dieser Form sieht man auch, es gibt keine Stützen in der Mitte, dafür hier eine besonders große Tragkonstruktion aus mehreren U200-Profilen. Das habt ihr auch schon in dem Video unserer GFK-Brücke gesehen, dass wir dadurch das Flächenträgheitsmoment gewaltig erhöht haben, um halt mehr Stabilität reinzubringen. Auf den Ecken haben wir entsprechende Türen eingeplant, sodass man 4 Zugänge hat zu diesem Swimmingpool. Wie vorhin schon mal gesagt, 11,30 Meter lang, 8,80 Meter breit. Die Gesamtkonstruktion an dieser Stelle hier irgendwo um die 3,30 Meter, 3,50 Meter hoch. Das Ganze ist so nicht gebaut worden, weil das zu teuer war. War halt eher ein Projekt, wo freiwillige Leute mitgearbeitet haben, um halt in diesem Kinderheim zu ermöglichen, dass dieses Schwimmbecken wieder in Betrieb genommen wird. Man hat sich dann hinterher auch auf eine etwas kostengünstigere Lösung geeinigt, die aber, glaube ich, auch gut geworden ist. An dieser Stelle seht ihr nochmal, wie der Pool vorher aussah. Schöner Pool. Allerdings nicht zu benutzen, weil der Bauzaun drumherum ist und man darauf achten musste, dass sehr kleine Kinder nicht einfach in dem Gelände rumkrabbeln und in den Pool fallen können. Deswegen war eine Einhausung notwendig und das ist das, was wir daraus gemacht haben. Hier könnt ihr sehen, dass wir uns entschieden haben, einen GFK-Zaun daraus zu machen. Hat eine Höhe von, ich würde mal sagen, irgendwo 1,60 Meter, 1,80 Meter, das weiß ich nicht mehr genau. Wir haben hier Pfosten, die mit Edelstahlaufnahmen am Boden befestigt sind, damit das Ganze auch stabil ist, wenn es stürmt. Wir haben hier Rahmen aus GFK, in die eine Plexiglasplatte eingebaut ist. Eine Plexiglasplatte ist ein Thermoplast. Bei Sonneneinstrahlung hat der also deutlich mehr Ausdehnung. Das erkennt ihr daran, dass solche Sachen sich manchmal im Sommer wölben. Das verhindern wir an der Stelle hier, indem wir diese Plexiglasplatten schwimmend eingebaut haben. Ist also immer eine schöne gerade Fläche. Ja, man kann von außen sehen, was im Pool los ist. Man kann aus dem Pool raus sehen, was außen los ist. Zugang ist ganz eindeutig geregelt. Also Kleinkinder können da nicht einfach so rein, ohne dass es jemand mitkriegt.
Ja, die Architekturanforderungen sind an der Stelle auch erfüllt worden. Man kann den Pool sehen, trotzdem ist ein Schutz da. Ich denke, das ist eine ganz schöne Lösung.